Hallo, liebe Leute. Ja, ich bin Französischlehrer. Ich bin gerade hier angekommen von Paris, ja, hier nach Wien, hier an der Donau, ja, mit diesem wunderschönen Schiff, ja. Ich bin schon oft hier gewesen in Wien. Ich arbeite an Universitäten und Hochschulen. Ich lerne Studenten und Studentinnen Französisch. Beziehungsweise mein Fachgebiet ist die französische Sprache übersetzen, sorry, ins Wienerische, in den Wiener Dialekt, ja? Also, ich bin hier angekommen mit diesem Schiff von Frankreich, Paris, direkt hier. Und jetzt möchte ich Ihnen einige Sprachkenntnisse näher bringen. Sie meinen vielleicht, ein Wort wie bonjour oder enchanté bedeutet so und so, aber das ist nicht richtig, was Sie vielleicht meinen oder glauben zu meinen, ja? Ich gebe jetzt mein Handy, ja? Also, ich gebe jetzt mein Handy, mein Deutsch ist nicht sehr gut, obgleich ich schon 30, 40 Jahre hier an den Wiener Universitäten und Hochschulen arbeite als Französischlehrer. Aber wenn ich dann in Paris bin, dann ist immer, ja, dann kommt immer nur das Französische heraus, ja? Okay. Ich hoffe, es kommen nicht so viele Leute hier an der Donau, ja? Dieses wunderschöne Schiff, das hat mich hergeführt von Frankreich, von Paris, ja? Die heißt die DDSG 1 oder Wien 8A, egal, anyway, the next year I got a phone call. Ah, das war Englisch, das war ein anderer Sprachkurs. Ich stecke dieses Handy jetzt hierher, ja? Ich hoffe, Sie können mich sehen. Nein, Sie können mich nicht sehen. Das ist ein bisschen scheiße. Ich muss hier mein Reisegepäck von, ja, das gebe ich ein bisschen unter dem Handy, dass Sie mich besser sehen können. Und ja, jetzt können Sie mich gut sehen, ja. Ja, noch einmal gesagt, ja, das Licht ist scheiße. Das Licht ist scheiße. Ich brauche das Licht. Na, das Licht, ja, das Licht, das Licht. So, oder? Ich brauche das Licht hinten, nicht, nein, nicht am Arsch, ich brauche das Licht hinten. Na, noch arscher, oder? Ja, so ist gut. Ja, ich muss schnell arbeiten. Ja, ja. Folgendes, ja. Wie gesagt, ich bin so klein, ich schaue aus wie ein Zwerg. Ein Zwerg mit einer Mütze, mit einer kurzen Kasperlhaube, das kann nicht sein. So, so, ich möchte aussehen wie ein richtiger Monsieur. Besser, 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 besser. Besser Gösser? Nein, ich trinke keine Gösser, ich trinke Cognac. Ja, aber jetzt nicht, ja. Ich möchte Ihnen zeigen oder sagen, ja, na, wo ist mein Schummelzettel? Wo? Ah, hier habe ich den Schummel. Ah ja, mein Name, mein Name. Mein Name ist Robert. Ja, Robert, das bedeutet Robert auf Deutsch, auch Wienerisch, ja, bedeutet das, ja, der Mann mit dem großen Gewehr, mit dem großen Gewehr. Das war nur ein Spaß, das stimmt nicht wirklich. Da ist mein Schummelzettel, da ist mein Schummelzettel. Also, ich möchte Ihnen ein paar Sprachkenntnisse näher bringen. Ja? Okay. Also, wo beginne ich? Ja? Mit bonjour, bonjour, bonjour. Das heißt ja, na, Sie glauben, Sie glauben, ja. Sie glauben heißt guten Tag, heißt aber nicht guten Tag. Auf Wienerisch heißt das Kusch und gib Ruhe. Ja, ja, das war ein bisschen zu heftig, ja. Aber es stimmt, ja. Salut, salut bedeutet oder heißt vielmehr, ja, Schleichte, du schierst Krokodil. Schleichte, du schierst Krokodil. Na, kann man das glauben? Ich glaube schon. Sie vielleicht auch? Entschuldige, meine Reisezähne, die machen mir immer zu schaffen. Gut, nächstes Wort. Au revoir, ganz berühmt. Au revoir, au revoir, au revoir. Ein ganz berühmtes Wort. Das bedeutet nichts anderes. Das bedeutet nicht auf Wiedersehen oder so einen anderen Schwachsinn. Nein, das heißt, au revoir, pass auf, un bissoir. Na, lustig, gell? Mon chéri, mon chéri. Kennt jeder, hat schon jeder gehabt, oder? Jeder hat Mon chéri gehabt. Jeder hat Mon chéri gehabt. Das bedeutet nichts anderes als friss und wirr hi, friss und wirr hi. Wer kann das für möglich halten? Nicht einmal ich, ja. Zum nächsten Wort. Ah, ein wunderschönes Wort. Ein ganz tolles Wort. Ein ganz tolles Wort. Enchanté. Enchanté. In wie viele französische Kostümfilme, wo Napoleon dabei war oder nicht dabei war, wurde enchanté gesagt. Enchanté, das klingt wie ein, na, scheißegal. Enchanté. Bitte geh, du stinkst nach Kamillentee. Also, enchanté, bitte geh, du stinkst nach Kamillentee. Na, ist das nicht eine ehrliche Antwort oder eine ehrliche Begriffserklärung? Hä? Oh, meine Brille. Ja, war das schon wieder alles, ja? Na, sehen Sie, wie schnell ein Kurs vorüber ist. Meine Studenten hier an der Wiener Universität, ja, oder an den Wiener Hochschulen, ja, die kapieren das nicht. Sie blättern in den Büchern oder vielmehr, na, seit Jahrzehnten schon im Internet, sei es im Handy oder was, die sagen: „Das stimmt nicht, Herr Lehrer, das stimmt nicht, Herr Lehrer.“ Ich weiß es ganz genau. Ich bin schon so viel, so oft hier gewesen in Wien, hier. Ja, ja, ich fahre nur mit Schiff, nur mit Schiff. Nicht mit dem Taxi, nicht mit dem Flugzeug, nicht mit der Bahn, nicht mit dem Bus. Ich fahre nur mit dem Schiff. Ich liebe das Schiff. Deshalb habe ich diese Schifffahrtsmütze. Das ist keine Kasperlarbeit, nein. Also, das war's. Mon chéri haben wir schon gehabt. Ja, ja, ja. Zum Abschluss, ja. Eine längere Redewendung, ja, die sehr, sehr schwierig zu kapieren ist, ja. Passen Sie gut auf, passen Sie gut auf, meine Damen und Herren, ja. Leck mi Gü in de Rue de la Gare. Wiederholung. Leck mi Gü in de Rue de la Gare. Heißt wortwörtlich, auf Wienerisch. Da können Sie nachschlagen in den alten, alten, alten Wörterbüchern, ja. Das stimmt tausendprozentig, tausendprozentig. Leck mi Gü in de Rue de la Gare heißt: Leck mich am Arsch in der Scheißgassen. Damit hast's net gerechnet, gell? Ist mir noch einmal gelungen. Gleich so schnell hinausschieben meine Reiseprothese. Eine Reiseprothese. Obere geht nicht. Sie saugt immer an, sie saugt. Obere Prothese, diese, die ist fest, diese, ohne diese Kukident oder Fifident, diese Haftcreme, Haftcreme. Ich bin so ein Troll, war schon so oft in Wien und weiß nicht, was Fifident oder Kukident bedeutet. Aber die untere nützt nichts, Fifident oder Kukident. Hab ich die Gurke, Guratz. Nein, das ist nicht Französisch. Das ist ein, na, wunderschönes jugoslawisches Wort, oder? Also, Dankeschön. Au revoir. Ich hoffe, Sie haben nicht vergessen, was au revoir bedeutet. Also, nicht auf Wiedersehen. Ah, zum Abschluss hab ich ganz, oui, oui, oui. Das ist jetzt das beliebteste Wort in ganz Frankreich. Das ist ein so wunderschönes Wort. Das, oui, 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 oui. Nein, das ist kein Schweinchen, kein kleines Schweinchen. Oui, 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 oui. Nein, nein, nein. Das bedeutet, oui bedeutet jetzt in Frankreich, jetzt in Frankreich, seit ungefähr einem, ach ja, vielen, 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 vielen Monaten, oui, oui bedeutet das hier, oui, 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 oui. Geh scheißen, du Dreck, die scheiß Corona-Maske. Au revoir.